Hallo meine Freunde, was geht ab? Hier ist Benchubi und willkommen zurück zu einem Pack-Opening bei FIFA 17. Das wird es jetzt in der nächsten Zeit öfters auf meinem Kanal zu sehen geben. Pack-Openings als auch Tipps und Tricks beim Traden. Wie ihr oben seht, bin ich schon bei 27.000 Münzen angelangt. Wohlgemerkt, ich spiele FIFA erst seit gestern Abend 0 Uhr, kann man sagen. Meine Bilanz, wie ihr oben seht, ist nicht positiv, sondern negativ. Das heißt, das, was ich ertradet habe, ist zum größten Teil durch den Tausch entstanden. Also sprich, durch den Transfermarkt. Aber dazu mehr auf meinem Kanal in den nächsten Videos. Sofern ihr dieses Video mögt, dann smasht den Like-Button auf jeden Fall, wenn ihr mehr Content sehen wollt. Und jo, wir starten auch gleich mit einem, ja, kleinen Pack-Opening. Und bevor wir hier Packs ziehen, hier diese wunderbaren Goldsets, werde ich ein paar ziehen. Schauen wir erst einmal, was wir hier noch bei den Sets übrig haben. Und wir schauen rein in das erste Pack, ein Bronze-Pack. So, da erwarten wir jetzt nichts Großartiges. McGrath haben wir gezogen. Wir schauen auch gleich mal, was der auf dem Transfermarkt aktuell abwerfen würde. Jawohl, gar kein schlechter Zug, gar kein schlechter Zug. Da würde ich doch gleich mal sagen, den hauen wir auf die Transferliste. Da haben wir natürlich gleich mal ein bisschen Glück gehabt, würde ich sagen. Aber das gehört natürlich auch dazu. Also, den bekommen wir auf alle Fälle verkauft. Haltet Ausschau nach dem Spieler, vielleicht könnt ihr den relativ günstig snipen. So. Alle verbleibenden Objekte ab in den Verein. Jawohl. So. Dann schauen wir weiter. Die Belohnungssets. Hier haben wir zwei Leihspieler-Sets. Die sind jetzt nicht sehr aufregend, aber wir schauen mal, welchen Leihspieler wir bekommen. Linker Verteidiger, Sporting Lissabon, Jefferson. Jawohl. Den können wir bei meinem aktuellen Squad eher nicht gebrauchen, aber jo, besser wie nichts, würde ich mal sagen. Den hauen wir ebenfalls mal in die aktive Mannschaft. Nein, können wir eigentlich wirklich nicht gebrauchen. Im Gegenteil, die hauen wir jetzt alle mal in den Verein rein. So, und schauen uns das zweite Pack, das zweite Leihspieler-Pack an. Badu haben wir gezogen. Naja, die Stats können sich nicht wirklich sehen lassen. Hauen wir ebenfalls in den Verein rein. Wie gesagt, wenn ihr mehr Pack-Openings sehen wollt in nächster Zeit, dann lasst auf jeden Fall einen Comment und einen Like-Button. Smasht ihn so hart ihr könnt und ja, dann weiß ich, ihr wollt mehr davon sehen und deshalb starten wir auch gleich hier und öffnen ein Premium Gold Set. Wir hoffen mal natürlich auf einen geilen Spieler. Ein Marco Reus würde mir sehr gut gefallen, aber auch ein Messi, Ibrahimovic. Und was es da so aktuell gibt, würde mir sehr gut zu Gesicht stehen. Und wir öffnen das erste Pack. So, da ist nichts Großartiges dabei. Einen Gomez. Ah, der wird mir nicht so viele Coins einbringen auf dem Transfermarkt. Das wage ich mal sehr zu bezweifeln. Wobei am Anfang könnt ihr auch solche Spieler relativ gewinnbringend versteigern. Ja, 750 Coins. Jawohl, also für 750 Coins bekommen wir den Safe los, Leute. Ist in Ordnung. Dann haben wir ZOM Amiri von der TSG aus Hoffenheim. Den würde ich gleich mal in die aktive Mannschaft reinsetzen. Jawohl. Wir werden uns dann bald ein deutsches Squad zusammenstellen. Hier noch eher ein unbekannter Spieler. Wir schauen ebenfalls kurz auf den Preisvergleich. 450 Coins. Jawohl. Den verticken wir ebenfalls gleich auf dem Transfermarkt. Wie gesagt, am Anfang werde ich eher die Coins sammeln
um dann später mir einen geilen Spieler oder geile Spieler auf dem Transfermarkt zu snipen und diese wiederum gewinnbringend mit Coins zu verkaufen. Wenn ihr da mehr Videos sehen wollt, einfach einen kurzen Kommentar in die Kommentarzeile verfassen. Dann weiß ich, jawohl, ihr wollt mehr Videos dazu sehen, mehr Pack-Openings. Dann kann ich mich darauf einstellen. Das würde ich jetzt hier in den Verein schieben. Und wir öffnen noch ein weiteres Goldset. Das sollte es aber gewesen sein für den Anfang. Und wir schauen, was wir hier bekommen. EA, los. Bitte einen geilen Spieler. Ah, das sieht auch nicht berauschend aus. Ein Franzose, Baba. Spricht man den aus? Die Stats sind jetzt nicht überragend. Wir schauen, was wir noch so drinne haben. Okay. Positionsmodifikator. Auch nicht schlecht. Die sind vor allem am Anfang. Können wir die? Jawohl. 1500. Aktuelles Gebot. Würde man die gut losbekommen. Also wir hauen den mal zum Startpreis 1100 rein. Und ich denke, für 2-1 können wir den sehr gut losbekommen. So, ebenfalls rate ich euch am Anfang, die Wappen zu verkaufen. Die bekommen auch, ja, ein paar Münzen. Nicht viele, aber ein paar Münzen bekommt ihr da zusammen. So, den Rest würde ich mal in den Verein verschieben. Also Leute, wenn euch das Pack-Opening gefallen hat, es war jetzt nur ein kurzes Pack-Opening, aber wenn ihr da mehr davon sehen wollt auf meinem Channel, so smash den Like-Button, haut etwas in die Kommentare und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder mit einem längeren und größeren Pack-Opening, als auch einem Squad-Builder, wie ihr günstig eine Mannschaft zusammenstellen könnt. Euer Benjubi, ciao!